Tell me how to make cash auf FEC. Naja, ist eigentlich ziemlich simpel. Viel spielen. Also viel spielen ist wichtig. Mit 1-2 Stunden am Tag wirst du nicht viel Geld verdienen. Also du bist extrem lucky. Viel spielen und hohes Level. Im Low-Level kannst du kein Geld verdienen. Also, oder halt zumindest nicht viel. Good evening. Is this the streamer with 47 characters? Yes. That would be me then. Sir. That is me. Aber es ist halt auch blöd, dass die einfach verlangen, dass du halt irgendwelche... Also ich meine, warum tötest du Alberts? Das ist sowieso so unlogisch bei Flive schon immer gewesen. Du erreichst Level 15 und dann sagen sie dir, und jetzt töte bitte Alberts. So, Junge, Alter, ich bin Level 15, was soll das? Das ist einfach sinnlos. Und das war in Flive PC auch schon immer so. Schon immer, seit es das Spiel gibt, musstest du einfach fucking Alberts töten. So sinnlos. Und dann haben sie es jetzt noch sinnloser gemacht. Ich meine, gut, außer Slane oder Poporam, eins von beiden ist das höchste. Die machen wenigstens halbwegs Sinn, wo du sagst, okay, finde Poporam, bei Poporam, Doridoma, die sind zumindest Level 11, 12, also kann man zumindest sagen, na gut, okay, die sind wenigstens fast im Levelbereich von 15, wo man sagen kann, okay, das könnte theoretisch eine Challenge für irgendjemanden sein. Aber warum zum Teufel musst du Vorform, Twinklestone, Alberts, also es ist so sinnlos einfach. Richtig crazy. Der M-Buffs wie Pain as Levelness? Das finde ich tatsächlich nicht. Kommt natürlich auch ein bisschen auf die Klasse an, aber alle Klassen leveln eigentlich mit Skills bis Level 60 am effektivsten, wenn sie eben keine M haben, der sie supportet und oder kein gutes Equipment. Leveln eigentlich alle Klassen am besten mit Skills. Das finde ich tatsächlich ist ganz akzeptabel. Also vor allem Ranger und Mage machen auch richtig Spaß, finde ich, zu leveln bis 60. Assist ist ultra langweilig, machst halt nur Moonbeam, aber geht auch schnell. Und selbst Mercenary ist wahrscheinlich von allen 4 Klassen die schlechteste, was bis Level 60 Leveln angeht mit Skills. Aber selbst der kann mit den Mercenary Skills eigentlich ziemlich gut leveln. Und später haut man dann immer einfach Reset rein und holt sich die Skillpunkte zurück und macht dann ab Level 60, 65 was anderes. Aber ich finde das Low-Level-Gameplay von Flive Universe eigentlich, also das finde ich gar nicht so schlecht. Nach der Job-Change. Waffen gab es durch dasselbe Prinzip wie bei Bloody-Waffen. Was meinst du? Du kannst die craften mit einer Chance von 1 zu 10.000. Bloody ist 1 zu 50 oder 1 zu 40. Also nicht ganz das gleiche. Und Bloody kannst du bei Red Meteor zusätzlich noch droppen. Ja, das kannst du bei jedem Violet und Giant in Coral Island droppen. Also eigentlich haben die gar nichts miteinander zusammen. Also du kannst die craften und droppen, aber wie du sie droppst und wie du sie craftest, ist komplett anders. Würde ich jetzt eher nicht vergleichen. Weil weder die Chancen noch die Art, wie du sie droppst, sind gleich. Also ist eigentlich ganz anders. Und 1 zu 10.000 Jester Acer, ja. Herneswaffen craften ist für Leute, die im Mathematikunterricht nicht aufgepasst haben. Also wer da ernsthaft erwartet, dass es klappt, der nicht mindestens 10.000 Tries hat im Matheunterricht mehr als nur geschlafen. Weil selbst wenn du 10.000 Tries hast, kann es halt auch einfach nicht klappen. Ist genau wie Schmuck plus 20, wo du deine 500 bis 1.000 Tries haben musst. Nur, dass es halt nochmal 10-mal unwahrscheinlicher ist. Und entsprechend sind die Extremwerte noch extremer. Also bei einer Chance von 1 zu 10.000 kann es durchaus passieren, dass doch mit 1 Million Tries es nicht klappt. Und es gibt ja kein Pity beim Craften. Das ist vor allem der große Unterschied zum Schmuck. Also beim Schmuck kannst du wenigstens sagen, wenn du richtig viel Pech hast, bist du irgendwann bei 2.000. Auf Buroding vielleicht auch irgendwann bei 3.000 Fails. Aber da kann man sich dann immer wenigstens noch damit trösten. Ich meine, das ist natürlich kein Trost, weil es so oder so kompletter Verlust ist. Aber du kannst dich wenigstens noch damit trösten, dass dann wenigstens deine Chance gestiegen ist. Und du, wenn du dann nochmal 500 Tries machst, die nochmal eine wesentlich höhere Chance haben, die Wahrscheinlichkeit dann wieder viel größer ist, dass es klappt. Und damit irgendwann ausgeschlossen ist, dass es irgendwann, also dass zum Beispiel 1 Million kommt. Was sonst bei Schmuck plus 20 rein theoretisch auch passieren könnte, aber es würde nicht passieren. Aber bei 1 zu 10.000 ohne Pity, das gab es noch nie in Flive.
so eine schlechte Chance. Also das Schlimmste in Flive PC ist 1 zu 1000. 10. Sockel, Ultimate plus 10. Das ist in Flive PC 0,01. Und in Flive Universe Harness Craften ist 0,001. That's quite a difference. Und wer das nicht versteht, mein Beileid. Also es gibt lustigerweise trotzdem Leute, die schon geschafft haben, eine Waffe zu craften. Aber man weiß ja nicht, wie viele Leute haben schon probiert. Also, wie gesagt, grundsätzlich sollte es jeder 10.000ste schaffen. Also wenn du 500 Tries machst, wird es ziemlich sicher nicht klappen und du hast einfach arsch viel Geld verschwendet. Und ich meine, normalerweise kann man immer argumentieren mit, naja, aber es könnte ja klappen. Aber wie gesagt, normalerweise bewegen wir uns auch im Bereich von so 0,1 bis 1% oder so. Noch nie im Leben war es 0,001. Das ist geistesgestört. Das gab es noch nie zuvor. Entsprechend kann man da auch nicht sagen, naja, das ist ja wie oder so. Weil das gab es noch nie. So eine geringe Wahrscheinlichkeit. Outfit. School Uniform 2024. Ach, jetzt checke ich, was das ist. Oh mein Gott. Das ist ein fucking Toastbrot. Weil sie zu spät zur Schule kommt, hat sie sich das Toastbrot in den Mund gesteckt und rennt dann damit im Mund zur Schule. Natürlich, jetzt ergibt das alles einen Sinn. Ich habe nicht gecheckt, was das ist, Alter. Auf dem Bild. Es ist ein fucking Toastbrot mit Ketchup? Warum ist da Ketchup auf dem Toast? God damn, diese verdammten Weeps. Aber ich kann ja auch nichts dafür, dass ihr immer am Wochenende nicht da seid. Entschuldigung, ihr super reichen Business-Leute, die da irgendwo in irgendwelchen Business-Clubs in fucking München und Berlin chillen. Mit euren reichen Großstadtfreunden, die alle 5 Milliarden Euro haben. Könnt ihr euch auch einfach mal Samstagabend eine Tiefkühlpizza in den Ofen schieben und einfach mal zu Hause bleiben. Es ist Doppel-Upgrade-Event auf Borodeng. Ich glaube, das ist bei manchen Leuten immer noch nicht angekommen. Das passiert nur einmal in der Geschichte der Menschheit. Und dieses eine Mal ist dieses Wochenende. Wer da lieber zu irgendwelchen Bitches in irgendwelche Clubs geht und irgendwelche whatever macht, hat seine Prioritäten falsch gesetzt. That's what I'm saying. Gestern früh schlafen gelegt, in der Nacht wach geworden, Level up gemacht, na wieder. What? Gestern früh schlafen gelegt, in der Nacht wach geworden, ein Level up gemacht und dann wieder schlafen gegangen. Einfach der normalste, nicht süchtige Flive-Spieler. Was ist das Erste, woran man denkt, wenn man nachts aufwacht? Aufs Klo gehen, einen Schluck Wasser trinken, weiter schlafen, Level up machen. Ja, Mann. 13 Uhr Schule aus, gehst nach Hause, 10 Stunden zocken, Alter. Schlafen gehen, Schule bis 13 Uhr, 10 Stunden zocken. Schlafen gehen, Schule, 10 Stunden zocken. Boah. Take me back. Take me back, Chat. Das waren die guten alten Zeiten. Take me motherfucking back. Also, Demonizer plus 6 müsste 2 geben. Und ich glaube, der Bow gibt 5. Oder 10. 5. Ja. Er gibt plus 9 10. Und plus 10 gibt 20. Sowas. Aber einfach schon 7 Diamonds. 7 Diamonds aus 2 Waffen, Baby. 7 Diamonds aus 2 Waffen, Baby. 6,1 Mio. Und... Let's go, baby, let's go, baby, let's go, baby, let's go, let's go. Also wir hatten 7, ne? Okay, es hat noch keinmal geklappt. Oha, das Spiel gönnt gerade gar nicht. Oha, warum gönnt es nicht? 3. 3 waren's. Wow.